Bist du bereit? Ja. Lass mich bloß nicht fallen, ja? Niemals. Ich, Edward Cullen, verspreche dich, Bella Swann, zu lieben und zu ehren, solange wir beide leben. So werde ich dich in Erinnerung behalten. Rosa Wangen, Herzschlag. Ich bin es ja inzwischen gewohnt, mich von dir zu verabschieden. Diese Nacht war die schönste Nacht meines Lebens. Das ist unmöglich. Der Fötus passt nicht zu ihrem Körper. Er ist zu stark und wächst schnell. Er zerreißt dich von innen nach außen. Das ist deine Schuld. Ich kann Bellas Zukunft nicht mehr sehen. Du weißt nicht, was sie da züchten. Wir müssen den Stamm beschützen, solange noch Zeit ist. Du bist jetzt der Feind. Sam wird nicht zögern, sie werden dich abschlachten. Es hungert dich immer mehr aus. Ich könnte dich verlieren. Du musst akzeptieren, wie es ist. Du hast mir keine Wahl gelassen! Halte dich bereit, sie wollen Bella. Sie werden sie nicht kriegen. Wollt ihr sie, dann tötet mich! Ich komme! Bella! Komm schon! Komm schon! Komm schon! Komm schon! Komm schon! Komm schon!